jetzt habe ich das unten hingespürt. Meine Wirbelsäule hat geknackst. Das hat hier geknackst. Krass. Oh, krass. Jetzt hast du das erste Mal deine Wirbelsäule gespürt. Ja, nicht nur die Wirbelsäule, auch das Drumherum, meine Schulterblätter auch. Oh, heftig. Okay. Irgendwelche Schmerzen? Keine Schmerzen, ne? Mir geht's gut. Funktioniert alles? Wieso krass? Leg mal deine Füße. Krass. Funktioniert ja alles, jawohl. Hintern wackeln. Jawohl. Bauchübung. Alles funktioniert, alles perfekt. Guck mal nochmal nach links.